Psalm 50, ein Psalm von Asaph. Gott, der Herr, hat geredet und die Erde gerufen, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang, aus Zion, der Schönheit Vollendung, ist Gott hervorgestrahlt. Unser Gott kommt, und er wird nicht schweigen. Feuer frisst vor ihm her, und rings um ihn stürmt es gewaltig. Er ruft dem Himmel droben und der Erde zu, um sein Volk zu richten. Versammelt mir meine Frommen, die meinen Bund geschlossen haben beim Opfer. Und der Himmel verkündet seine Gerechtigkeit, dass Gott Richter ist, er selbst. Höre, mein Volk, und ich will reden, Israel, und ich will dich verwarnen. Ich bin Gott, dein Gott. Nicht wegen deiner Schlachtopfer tadle ich dich, auch deine Brandopfer sind beständig vor mir. Ich nehme keinen Stier aus deinem Haus, noch Böcke aus deinen Hürden, denn mein ist alles Getier des Waldes, das Vieh auf 1000 Bergen. Ich kenne alle Vögel der Berge, und was sich tummelt im Feld, ist mir bekannt. Wenn mich hungerte, ich würde es dir nicht sagen, denn mein ist die Welt und ihre Fülle. Sollte ich das Fleisch von Stieren essen und das Blut von Böcken trinken? Opfere Gott Dank und erfülle dem Höchsten deine Gelübde und rufe mich an am Tag der Not. Ich will dich retten und du wirst mich verherrlichen. Zu dem Gottlosen aber spricht Gott: Was hast du meine Ordnungen her zu sagen und nimmst meinen Bund in deinen Mund? Du hast ja die Zucht gehasst und meine Worte hinter dich geworfen. Sahst du einen Dieb, so befreundetest du dich mit ihm, und mit Ehebrechern hattest du Gemeinschaft. Deinen Mund schicktest du los zum Bösen, und deine Zunge spannte Betrug davor. Du saßest da, redetest gegen deinen Bruder, gegen den Sohn deiner Mutter stießest du Schmähung aus. Das hast du getan. Und ich schwieg. Du dachtest, ich sei ganz wie du. Ich werde dich zurechtweisen und es dir vor Augen stellen. Merket doch dies, die ihr Gott vergesst, damit ich nicht zerreiße und keiner kann retten. Wer Dank opfert, verherrlicht mich und bahnt einen Weg. Ihn werde ich das Heil Gottes sehen lassen. Psalm 51. Dem Chorleiter ein Psalm von König David. Als der Prophet Nathan zu ihm kam, nachdem er zu Bathseba eingegangen war. Sei mir gnädig, Gott, nach deiner Gnade. Tilge meine Vergehen nach der Größe deiner Barmherzigkeit. Wasche mich völlig von meiner Schuld und reinige mich von meiner Sünde. Denn ich erkenne meine Vergehen, und meine Sünde
ist stets vor mir. Gegen dich. Gegen dich allein habe ich gesündigt und getan, was böse ist in deinen Augen, damit du im Recht bist mit deinem Reden, rein erfunden in deinem Richten. Siehe, in Schuld bin ich geboren, und in Sünde hat mich meine Mutter empfangen. Siehe, du hast Lust an der Wahrheit im Innern, und im Verborgenen wirst du mir Weisheit kundtun. Entsündige mich mit Isop, und ich werde rein sein. Wasche mich, und ich werde weißer sein als Schnee. Lass mich Fröhlichkeit und Freude hören, so werden die Gebeine jauchzen, die du zerschlagen hast. Verbirg dein Angesicht vor meinen Sünden und tilge alle meine Schuld. Erschaffe mir, Gott, ein reines Herz und erneuere in mir einen festen Geist. Verwirf mich nicht von deinem Angesicht und den Geist deiner Heiligkeit nimm nicht von mir. Lass mir wiederkehren die Freude deines Heils und stütze mich mit einem willigen Geist. Lehren will ich die von dir Abgefallenen deine Wege, dass die Sünder zu dir umkehren. Rette mich von Blutschuld, Gott, du Gott meines Heils. So wird meine Zunge deine Gerechtigkeit jubelnd preisen. Herr, tue meine Lippen auf, dass mein Mund dein Lob verkünde. Denn du hast keine Lust am Schlachtopfer, sonst gäbe ich es. Brandopfer gefällt dir nicht. Die Opfer Gottes sind ein zerbrochener Geist. Ein zerbrochenes und zerschlagenes Herz wirst du, Gott, nicht verachten. Tue Zion Gutes in deiner Gunst. Baue die Mauern Jerusalems. Dann wirst du Lob haben an rechten Opfern, Brandopfern und Ganzopfern. Dann wird man Stiere darbringen auf deinem Altar. Psalm 52. Dem Chorleiter ein Maskil von König David. Als Doeg, der Edomiter, kam und dem Saul berichtete und ihm sagte: David ist in das Haus Achimelechs gekommen. Was rühmst du dich der Bosheit, du Gewaltiger? Die Gnade Gottes währt den ganzen Tag. Verderben plant deine Zunge wie ein geschliffenes Schermesser, du Lügner! Du hast das Böse mehr geliebt als das Gute, die Lüge mehr als gerechtes Reden. Du hast alle Worte des Verderbens geliebt, du betrügerische Zunge. Gott wird dich auch zerstören, für immer. Er wird dich niederschlagen und herausreißen aus dem Zelt und entwurzeln aus dem Land der
Lebendigen. Und sehen werden es die Gerechten und sich fürchten. Sie werden über ihn lachen. Siehe, der Mann machte nicht Gott zu seinem Schutz, sondern vertraute auf die Größe seines Reichtums. Durch sein Schadentun war er stark. Ich aber bin wie ein grüner Olivenbaum im Hause Gottes. Ich vertraue auf die Gnade Gottes immer und ewig. Ich werde dich ewig preisen, weil du es getan hast, und auf deinen Namen, denn er ist gut, werde ich harren vor deinen Frommen. Psalm 53. Dem Chorleiter, Al-Machalat, ein Maskil von König David. Der Tor spricht in seinem Herzen: Es ist kein Gott. Sie haben Verderben angerichtet und abscheuliches Unrecht geübt. Da ist keiner, der Gutes tut. Gott hat vom Himmel herabgeschaut auf die Menschenkinder, um zu sehen, ob ein Verständiger da ist. Einer, der Gott sucht. Alle sind abgewichen. Sie sind alle verdorben. Da ist keiner, der Gutes tut, auch nicht einer. Haben denn keine Erkenntnis, die Böses tun? Die mein Volk fressen, als essen sie Brot? Gott rufen sie nicht an. Da überfiel sie Schrecken, ohne dass ein Schrecken da war. Denn Gott hat zerstreut die Gebeine dessen, der dich bedrängt. Du hast sie zu Schanden werden lassen, denn Gott hat sie verworfen. Kämen doch aus Zion die Rettungen für Israel. Wenn Gott die Gefangenschaft seines Volkes wendet, wird Jakob jubeln, Israel sich freuen. Psalm 54. Dem Chorleiter mit Saitenspiel, ein Maskil von König David. Als die Siphiter kamen und zu Saul sprachen: Hält sich David nicht bei uns verborgen? Gott, durch deinen Namen rette mich und schaffe mir Recht durch deine Macht. Gott, höre mein Gebet, nimm zu Ohren die Reden meines Mundes, denn Fremde sind gegen mich aufgestanden und Gewalttätige trachten nach meinem Leben. Sie haben Gott nicht vor sich gestellt. Siehe, Gott ist mir ein Helfer. Der Herr ist der, der meine Seele stützt. Er wird das Böse zurücklenken auf meine Feinde. Nach deiner Treue vernichte sie. Opfern will ich dir aus freiem Antrieb. Deinen Namen will ich preisen, Herr. Denn er ist gut.
denn aus aller Not hat er mich gerettet, so dass mein Auge auf meine Feinde herabsieht. Psalm 55, dem Chorleiter mit Saitenspiel, ein Maskil von König David. Nimm zu Ohren, Gott, mein Gebet, und verbirg dich nicht vor meinem Flehen. Horche auf mich und antworte mir. Ich irre umher in meiner Klage und muss stöhnen vor der Stimme des Feindes, vor der Bedrückung des Gottlosen, denn sie wälzen Unheil auf mich und im Zorn feinden sie mich an. Mein Herz bebte in meinem Innern und Todesschrecken haben mich befallen. Furcht und Zittern kamen mich an und Schauder bedeckte mich. Und ich sprach, hätte ich doch Flügel wie die Taube, ich wollte hinfliegen und ruhen. Siehe, weithin entflöhe ich, würde nächtigen in der Wüste. Ich wollte eilen, dass ich Zuflucht hätte vor dem heftigen Wind, vor dem Sturm. Verwirre, Herr, spalte ihre Zunge, denn Gewalttat und Streit habe ich in der Stadt gesehen. Tag und Nacht machen sie die Runde um sie auf ihren Mauern, und Unheil und Mühsal sind in ihrer Mitte. Verderben ist in ihrer Mitte, und Bedrückung und Betrug weichen nicht von ihrem Marktplatz. Denn nicht ein Feind höhnt mich, sonst würde ich es ertragen. Nicht mein Hasser hat groß getan gegen mich, sonst würde ich mich vor ihm verbergen. Sondern du, ein Mensch meinesgleichen, mein Freund und mein Vertrauter, die wir die Süße der Gemeinschaft miteinander erlebten, ins Haus Gottes gingen in festlicher Unruhe. Der Tod überrasche sie, lebendig mögen sie hinabfahren in den Scheol, denn Bosheiten sind in ihrer Wohnung, in ihrem Innern. Ich aber, ich rufe zu Gott, und der Herr hilft mir. Abends und morgens und mittags klage und stöhne ich. Der hat meine Stimme gehört. Er hat meine Seele zum Frieden erlöst, dass sie mir nicht nahen können, denn mit vielen sind sie gegen mich gewesen. Hören wird Gott und sie unterdrücken. Er thront ja von alters her. Weil es keine Zuverlässigkeit bei ihnen gibt und sie Gott nicht fürchten. Er hat ausgestreckt seine Hände gegen seine Friedensbeschlüsse. Entweiht hat er seinen Bund. Glatter als weiche Butter ist sein Mund, und Feindschaft ist sein Herz. Geschmeidiger als Öl sind seine Worte, aber sie sind gezogene Schwerter. Wirf auf den Herrn deine Last, und er wird dich erhalten. Er wird nimmermehr zulassen, dass der Gerechte wankt. Und du, Gott, wirst sie hinabstürzen in den Brunnen der Grube,
Die Männer des Blutes und des Betruges werden ihre Tage nicht zur Hälfte bringen. Ich aber will auf dich vertrauen.